Eine Smartwatch für 16 Euro, Schmuck für 89 Cent, eine Mondlampe für 9 Euro. Willkommen in der magischen Welt von Temu. Es ist halt krass, die haben nämlich alles und es ist sehr billig. Also die meisten Sachen findet man gar nicht in Deutschland zu kaufen. Amazon war gestern, Temu heißt der neue Schrecken der Händler. Definitiv, da geht dir was verloren und du musst halt gucken, wie kommst du wieder an den Kunden ran. Billigware aus Fernost mit Mängeln beim Arbeitsschutz und einer verheerenden Klimabilanz. Warum kaufen wir trotzdem? Die Werbung aggressiv und laut, die Preise unschlagbar. Laut einer Umfrage von idealo.de hat mehr als jeder dritte Deutsche schon einmal in Fernost bestellt. Den Temu ist sehr gut, ein guter Preis. Die Jacke ist schon 10 Euro. Ist schon gekauft und mein T-Shirt auch ist Temu. Für mich ist alles für die Temu. So Accessoires, ne? Krimskrams, Haarklammern, Haarreifen und solche Sachen. Aber wir haben kein gutes Gefühl. So, wenn ich so bestelle, so manchmal so eigentlich, was mir so vorgeschlagen wird, so Schmuck oder so. Vor allem die sogenannte Generation Z, geboren zwischen 1996 und 2009, ist Temu verfallen. Mittendrin die 16-jährige Schülerin Lilly aus Mülheim bei Offenbach. Manchmal kaufe ich gezielt ein, wenn ich wirklich Sachen brauche. Aber manchmal gucke ich auch einfach auf der Homepage und das ist ja dann personalisiert. Also da kommen dann Sachen, wo die wissen, das wird dir gefallen. Und dann sucht man dann schon so und dann kauft man einfach die Sachen, die man da sieht. Also hier diese Perlen, die waren richtig gut. Also für den Preis auch. Ich glaube, ich habe 6 Euro ausgegeben. Und hast du mal einen Preisvergleich zu Amazon gemacht? Also ich wollte mir mal auf Amazon welche kaufen, aber die haben so 20 Euro, 30 Euro gekostet. Seit April 2023 ist Temu in Deutschland und hat sich in der kurzen Zeit zu einem der wichtigsten Herausforderer des Marktführers Amazon entwickelt. Aktuell liegt das Unternehmen in der Rangliste der Online-Marktplätze in Deutschland auf Rang 5, hinter Amazon mit 402 Millionen Besuchern pro Monat, eBay mit 151 Millionen, Kleinanzeigen und Otto-Versand. Temu hat aktuell 33 Millionen Besucher monatlich. Dabei ist das Unternehmen mehr als umstritten, so Erika Graf, Max-Expertin und Wissenschaftlerin für internationales Management und Nachhaltigkeit von der Frankfurt University of Applied Sciences. Es gibt immer so 3 Kritikpunkte, was die Temu betreffen. Das ist einerseits der Handel, der sagt, sie halten sich nicht an die gesetzlichen Bestimmungen, beziehungsweise es wird zu wenig kontrolliert. Das ist der Verbraucherschutz, der sagt, die Rechte, die Verbraucher hier in der EU haben, können in Asien schwer durchgesetzt werden. Und der dritte Kritikpunkt ist der Datenschutz. Ja, die Daten werden außerhalb der EU gesammelt. Dort ist es schwierig, die Rechte durchzusetzen. Und außerdem möchte die Shopping-App gerne Zugriff haben auf Adressbuch, Kamera, Fotos und so weiter, was eigentlich gar nicht notwendig ist, um einen Einkauf zu tätigen. Trotzdem ist Temu nicht zu stoppen. Bereits Ende 2023 ist die Anzahl von Paketen aus China sprunghaft angestiegen. Laut Daten des Luftfracht- und Luftfahrtberatungsunternehmens Cargo Facts Consulting verschickt allein Temu etwa 4.000 Tonnen täglich. Zusammen mit den Waren anderer Asienanbieter wie Shein und AliExpress sind das 100 Frachtflugzeuge jeden Tag. Nicht beinhaltet sind natürlich die Emissionen, die entstehen bei der Produktion, bei den Herstellern der Produkte. Und außerdem muss man sagen, dass Temu natürlich mit ihren niedrigen Preisen und ihren doch auch sehr aggressiven Vermarktungstaktiken nicht unbedingt zu einem verantwortungsbewussten Konsum beitragen. Der überwiegende Teil der Temu-Kunden sieht die Probleme. 74% sehen eine starke Umweltbelastung, 73% geben zu, die Ware schnell wieder zu entsorgen und 68% kaufen unnötige Produkte. Unterm Strich, der Preis scheint alle Bedenken zu schlagen, egal ob beim Klima-, Umwelt- oder Arbeitsschutz. Anders sieht das aus, wenn man die Waren in Europa oder hierzulande kauft. Also wenn ein Händler quasi in Europa aus Fernost bestellt, dann wird er das in aller Regel auf sein Lager bekommen und wird es von dort aus weiterverkaufen. Das heißt, er prüft die Ware, ob bestimmte Sicherheitsstandards eingehalten werden, ob Umweltschutz, ob Arbeitsschutz und all solche Dinge eben eingehalten werden können. Das haben sie nicht.
Stellvertretend für das, was Temu nicht bietet, steht Spielwarenhändler Ralf Glück aus Hanau. Seine Produkte haben alle das CE-Zeichen, mit dem der Hersteller bestätigt, dass das Produkt geltenden europäischen Richtlinien entspricht. Bei Spielwaren von Temu werden bei regelmäßigen Produkttests zahlreiche Giftstoffe gefunden. Es irritiert mich sehr oft, wenn du weißt, wie der moderne Mensch eigentlich mit seinen Kindern umgeht, dass du immer guckst, dass er nur das Beste zu essen kriegt, dass du wenig Zucker, kein hier, kein da. Also wir achten schon sehr drauf, dass unsere Kinder gesund groß werden. Und im gleichen Atemzug kauft man halt irgendwie für 3 € eine Babyrassel, wo das Kind den ganzen Tag dran rumlutscht und du weißt nicht, was drin ist. Und noch etwas wurmt ihn. Für Temu-Bestellungen muss aufgrund der geringen Artikelpreise oft kein Zoll gezahlt werden. Denn die Freigrenze liegt bei einem Sachwert von 150 €. Wird dieser Wert mal überschritten, werden die Sendungen einfach in 2 oder mehr Pakete aufgeteilt. Der ganze Prozess ist einfach nicht fair. Ja? Und das macht halt so eine Ungleichheit. Ja? Und du musst halt immer gucken, wie kannst du das irgendwie kompensieren. Die Liste der Vorwürfe ist lang. Steuerhinterziehungen, schlechte Qualität und miserable Arbeitsbedingungen. Ob neue Gesetze, wie zum Beispiel die geplante Zollreform, Abhilfe bringt, bleibt abzuwarten.